Wir haben unseren Wocheneinkauf getätigt und ich habe natürlich auch wieder ein bisschen was eingekauft und natürlich auch ein bisschen Wurst. Und ich habe hier bei meinen Boxen habe ich einmal eine Wurst und eine Käsebox sozusagen. Und da kam jetzt halt wieder einiges rein. Ich habe sie wieder schön aufgefüllt und ich möchte jetzt auch mal wieder ein bisschen mehr Abendbrot machen. Und deswegen darf die Wurst nicht fehlen und natürlich auch für das Vesper, für den Kindergarten oder auch für die Arbeit. Die Boxen findet ihr übrigens in meinem Profil und am Ende kam noch der Schinken drauf.